Kennst du Franz Marc? Das ist einer meiner Lieblingsmaler. Seine blauen Kühe sind ganz besonders berühmt. Pferde. Ihr könnt ja noch ein bisschen über meine blauen Kühe lachen. Ich habe keine Ahnung von Kunst. Ich habe auch kein Interesse daran. Um ehrlich zu sein, ich hatte noch nie was übrig für diese moderne Kleckserei. Nicht bewegen. Sag mal, tickst du noch ganz richtig? Ich weiß gerade nicht ganz genau. Niedlich, du hältst dich für einen richtig starken Mann, was? Mir ist sowas noch nie passiert. Ehrlich. Hör mal, ich habe wirklich keine Zeit für pubertäre Anwandlungen, also hör einfach auf rumzustammeln. David, alles in Ordnung? Gibt's ein Problem? Du wolltest doch noch die Auffahrt machen, oder? Doch, natürlich. Nicht zu ungut. Wenn du mit Kunst nichts anfangen kannst, was machst du dann hier? Ich dachte, du willst gehen? Ich hab's mir anders überlegt. Nachdem du dich so amüsiert hast über meine Reminiszenz. Wenn du willst, kann ich noch was zum Besten geben. Nun zu, ist bestimmt kurzweiliger als dieses intelligente Blablabla hier. Das darfst du jetzt nicht falsch verstehen. Das tue ich nicht. Aber wenn dich das alles so nervt, was machst du dann hier? Carla hat mich drum gebeten. Normalerweise mache ich einen großen Bogen um so Veranstaltungen. Also ich finde so Events echt klasse. Leckeres Essen, Champagner für Oma, ganz viele alte, stinkreiche Säcke, die dich anglotzen. Ich hoffe mal, du schließt mich da nicht mit ein. Noch nicht. Das war ein Scherz, Mann. Ich hätte schon noch gelacht. Okay, ich habe vielleicht einen anderen Humor als die meisten hier und verwechsle Kühe mit Pferden. Aber dafür trage ich kein Vogelnest auf dem Kopf. Ja, dann behalten wir mal lieber für uns, dass sie heute Morgen daneben gegriffen hat. Das wäre auch eigentlich eine Aufgabe ihres Mannes, aber der ist ja die ganze Zeit damit beschäftigt, seine Freundin in den Ausschnitt zu schauen. Woher willst du wissen, dass die zwei verheiratet sind? Weil die beiden nebeneinander stehen und sich nicht bemerken. Noch Fragen? Nee, hätte ich auch selbst drauf kommen können. Oh oh, die Ampel. Siehst du, der kleine Mann hat sich sehr gefreut, dass du uns besucht hast. Der große Mann auch? Klar, kannst ja Hannes fragen. Mit wie vielen Tafeln Schokolade hast du ihn bestochen, damit er jetzt nicht widerspricht? Das war gar nicht nötig. Nathalie, ich weiß, wie schwer es dir fällt, hierher zu kommen, weil Tanja hier wohnt. Aber ich freue mich umso mehr über deinen Besuch. Übrigens hat Monsignore Koch angekündigt, dass er die Taufe doch vornehmen kann. Er ist eher aus Rom zurückgekommen. Und Hannes freut sich schon sehr, dass du seine Patin wirst. Ach was. Natürlich. In seinem Alter weiß er noch gar nicht, was auf ihn zukommt. Aber er ahnt es immer, sonst würde er nicht so an dir hängen. Außerdem hat er Geschmack. Das ist genau das Bild, was ich mir immer vorgestellt habe. Mein Sohn in den Armen der Frau, die ich liebe. Hallo, David. Sag mal, was war das vorhin zwischen dir und Tanja? Hallo, willst du mir nicht antworten? Was hat sie denn erzählt? Ich würde das schon gerne von dir hören und nicht von Tanja. Nichts Besonderes. Also Tanja meinte, es gebe da irgendein Missverständnis? Das ist mir noch gar nicht aufgefallen. Du, ich habe dir den Job besorgt und ich fühle mich auch verantwortlich für dich. Du musst Tanja korrekt behandeln, auch wenn sie dir gegenüber nicht immer korrekt ist. Du kannst dich auf mich verlassen, Elisabeth.
Wenn ich dir noch einen Rat geben darf, geh ihr lieber aus dem Weg. Je weniger du mit ihr zu tun hast, desto besser. Werde ich mir zu Herzen nehmen. Ehrlich. Gut. Ich bin so froh, dass Hannes so an dir hängt. Das scheint er dann von dir zu haben. Hab ich dir heute eigentlich schon gesagt, dass ich dich liebe? Nein. Ups, komm ich ungelegen. Wo ist Hannes? Ich würde ganz gern mit ihm spielen. Das Kindermädchen hat ihn nach oben gebracht. Gut, dann werde ich ihn holen. Ach, Nathalie, ich habe mich noch gar nicht bedankt, dass du jetzt doch die Patenschaft übernimmst. Ansgar und ich hätten uns keine bessere Taufpatin wünschen können. Keine Ursache, das tue ich gern. Für Ansgar und Hannes. Es wird Zeit, wollen wir? Ja. Und wenn sie die Letzte auf der Welt wäre, diese abgewrackte Säuferin wird nicht Hannes Taufpatin. Ganz schön mutig hier zu stehen und zu sagen, dass Kunst eigentlich überflüssig ist. So würde ich das nie sagen. Ich finde einfach, dass das echte Leben spannender ist. Das Leben als Firmenanwalt? Das Leben im Allgemeinen. Entschuldigung? Ja. Sind Sie nicht das Gesicht der Lilly von Draht-Kampagne? Bingo. Hallo. Theo Lindner von Lindner Events. Ich veranstalte eine große Silvestergala hier in Düsseldorf und ich würde mich sehr freuen, Sie da begrüßen zu dürfen. Soll das eine Einladung sein? Sie würden mir eine Riesenfreude machen. Auf der Gästeliste sind viele Prominente aus Kultur und Politik und sogar Horst Köhler hat sich angekündigt. Der Fernsehkoch. Wie cool. Aber das ist der Bundespräsident. Gerade in der Politik verderben zu viele Köche den Brei. Das wollt ihr damit sagen? Ja, genau. Ja, klar. Was auch sonst. Donnerwetter. Nicht nur eine reine Augenweide, sondern auch ziemlich witzig und schlagfertig. Also, pass auf. Das ist die Mama. Das ist der Papa. Und wer ist das? Ich. Das bist du. Und wir essen alle Mittag. Und es gibt dann Was die... ist die? Das ist Besuch. Das sind die Bediensteten. Die gucken, ob wir genug zu essen Kann haben. die nicht hier sitzen? Nein, die muss Sven da hinten stehen und fragen, darf ich Ihnen noch was bringen? Was ist denn Ihre Lieblingsspeise? Und dann sagst du natürlich Kartoffelpüree mit Spiegelei. Okay, ich bringe Ihnen noch was. Und plötzlich kommt die böse Tante Nathalie auf dem Besen angeflogen. Hui, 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 hui. Und sie will mitessen. Aber wir lassen sie nicht rein. Oder willst du ihr was abgeben? Genau. Wer braucht schon die blöde Tante Nathalie? Weißt du was? Ich fahre jetzt zum Papa ins Büro und sag ihm, dass wir in Zukunft alleine essen wollen. Ich bin in 2 Stunden wieder da. Sorry. Das wird heute mit dem Kaffee nichts mehr. Warum musst du Überstunden machen? Nee, ich muss eher wieder was gut machen. Was denn? Erklär ich dir später. Mann, jetzt sag schon. Okay. Aber du musst mir schwören, dass du es keinem Menschen erzählst. Na gut. Ich habe Tanja von Lahnstein geküsst. Was? Ich muss einen kompletten Blackout gehabt haben. Ja, und? Wie hat sie reagiert? Sie hat mir eine gescheuert. Aber frag nicht wie. Entschuldigung, aber das geschieht dir echt recht. Danke. Das wollte ich hören. Ich verstehe echt nicht, was du an der findest. Ja, was wohl? Sie ist einfach die coolste Frau, die mir je begegnet ist. Und wenn schon. Tanja spielt in einer anderen Liga als du. Wann checkst du das endlich? Ja, ich weiß. Ich bin ein Trottel. Kapier endlich mal, dass du bei ihr 0 Chance hast und schlag sie dir aus dem Kopf. Was die Eventagentur von Herrn Lindner angeht, seine Feste sind gesellschaftliche Ereignisse ersten Rangs. Ja, ist es nicht super, dass der Typ mich dazu eingeladen hat? Ja.
Eine Veranstaltung dieser Art birgt auch Fallstricke, vor allen Dingen für denjenigen, der sich auf gesellschaftlichem Parkett nicht sicher zu bewegen weiß. Ja, deswegen wird ja auch nicht jeder eingeladen. Olivia, ich glaube, Sie verfügen noch nicht über die nötige Erfahrung dafür. Ich bin nicht umsonst ausgesucht worden, um die Marke Lilly von Rath zu vertreten. Ich hätte... Ja, das ist richtig, aber haben Sie eine Ahnung, mit wem Sie es auf so einer Gala zu tun haben? Sie müssen sich mit erfolgreichen Unternehmern unterhalten. Mit Wirtschaftsbossen, Künstlern, Politikern. Über alle möglichen Themen. Trauen Sie sich das zu? Ich schon. Aber Sie anscheinend nicht. Ja, ich gebe zu, ich habe da so meine Zweifel. Kann es sein, dass Sie eifersüchtig sind? Immerhin sind Sie ja nicht eingeladen worden. Sie sollten sich meine Argumente zu Herzen nehmen, anstatt hier zu schmollen. Okay. Sie werden die Einladung zu dieser Silvestergala absagen. Im Interesse der Marke Lilly von Rath. Nehmen Sie es nicht persönlich, Olivia, aber Sie sind noch nicht so weit. Nein, kein Problem, das passt mir ausgezeichnet. Ja, ich komme persönlich nach Buenos Aires. Das können Sie, Señor Cedres, ausrichten. Nächsten Mittwoch also. Gut. Nein, danke, ich buche mein Hotel lieber selbst. Ihr Mann ist beim Termin außer Haus. Es tut mir leid, dass Sie sich umsonst hierher bemüht haben. Das würde ich so nicht sagen. Oh, und ich kann euch wirklich nicht mit einem Gläschen Champagner überreden, noch ein bisschen zu bleiben. Nein, leider nicht, Charlie. Aber die Ausstellung war ein voller Erfolg. Ja, das glaube ich auch. Schön, dass ihr da wart. Asa, bringt euren Menschen. Ja. Tschüss. Danke. Geh schon mal vor, ich komme gleich nach. Ärger mit Elisabeth? Wieso? Sah so aus. Es ist nicht immer alles so, wie es aussieht. Um was ging's denn? Ach, sie hat sich einfach nur geärgert, dass ich nicht zur Silvestergala gehen kann. Leben schon ausgebucht, was soll ich machen? Tja, das wird dich wahrscheinlich am meisten ärgern. Du hast dich ja schon drauf gefreut. Ja, so ist das nun mal, wenn die ganze Welt dich will. Und ich kann ja auch nicht auf jede Party. Und überhaupt, Silvester ist ja nur einmal im Jahr. Das schenke ich dir. Ist das okay so? Das haben Sie übersehen. Aber sonst sind Sie mit meiner Arbeit zufrieden? Durchaus. Weshalb die Frage? Naja, es ist nämlich so, ich habe da eine Dummheit begangen. Mehr kann ich dazu auch nicht sagen. Die Sache erfordert Diskretion. Aber ich würde das gerne wieder gut machen. Mit einer kleinen Aufmerksamkeit. Und dazu wollen Sie meinen Rat? Auch. Aber vor allem Geld. Sie wollen einen Vorschuss? Ein paar Blümchen oder eine CD reichen da nicht. Die Person, um die es geht, hat Klasse. Das heißt, ich brauche etwas mit Stil. Aber dazu fehlt mir das nötige Kleingeld. Nur leider ist es im Hause Lahnstein nicht üblich, Vorschüsse zu vergeben. Und schon gar nicht am zweiten Arbeitstag. Aber wenn ich Ihnen trotzdem einen Tipp geben darf, lassen Sie die Finger von der Gräfin. Darf ich dich mal was fragen? Nur zu. Was war da eigentlich zwischen Olivia und dir? Was meinst du? Na, wegen dieser Silvestergala. Ach so, ja, ich habe ihr nahegelegt, da besser nicht hinzugehen. So was Ähnliches habe ich mir schon gedacht. Und warum? Sebastian, ich bitte dich. Du hast doch selber deine Erfahrungen mit ihr gemacht. Nein. So ein schlichtes Gemüt kommt auf gesellschaftlichem Parkett ganz leicht ins Rutschen. Sie ist immerhin offiziell das Gesicht von Lilly von Rath.
Ja, solange sie ihre Wirkung auf Plakate beschränkt und sie keine Interviews geben muss, funktioniert das ja auch. Und dir ist noch nie eingefallen, an ihr zu arbeiten. Gottes Willen. Wer sollte das denn freiwillig auf sich nehmen? Ich glaube, du merkst noch nicht mal, wie arrogant und selbstgefällig du klingst. Das heißt, Sie sind mit dem neuen Termin einverstanden? Vielen Dank, Monsignore. Ich melde mich dann bei Ihnen, ja? Tschüss. Ich bin jetzt in der Firma und habe danach noch einen Termin in der Stadt. Du schon wieder. Nichts dazugelernt? Doch, ich wollte mich bedanken, dass Sie mich nicht verraten haben. Brav. Ich bin rechtzeitig wieder da, um Hannes hinzulegen. Vieh blüht ja leider nicht zu dieser Zeit, aber ich habe doch ein paar gefunden. Ist das dein Ernst? Naja, es geht doch eher um die Geste, als um den Strauß an sich. Schließlich haben Sie mir meinen Job gerettet. Du rupst dir die Blumen aus, um sie mir dann zu schenken? Das haben Sie bemerkt? Hör auf, mich zu belästigen. Ansonsten bist du deinen Job doch noch los. Und wo dieser Kompost hier hinkommt, weißt du ja. Die Reise nach Buenos Aires wird bestimmt anstrengend, aber ich freue mich auf ein bisschen Abwechslung vom üblichen Trott. Also wenn ich mich hier frei machen könnte, dann würde ich glatt mitkommen und dich unterstützen. Ich werde zwischen den Meetings sowieso nicht so viel Zeit haben. Und ehrlich gesagt bin ich froh, Tanja mal eine Weile nicht zu sehen. Oh ja, die Situation auf Königsbrunn, die ist nicht einfach für dich, nicht wahr? Elisabeth, die letzten Wochen waren wirklich die Hölle. Das kann ich mir vorstellen. Wann fliegst du denn eigentlich? Nächste Woche, wieso? Naja, ich wollte sicher gehen, dass du auch zu Hannes Taufe wieder zurück bist. Ich werde ja wohl nicht das wichtigste Ereignis des Jahres versäumen. Ansgar wird sich sehr freuen. Wie bitte? Der Tauftermin wurde um eine Woche verschoben. Warum das denn? War nicht meine Entscheidung. Sondern? Monsignore Koch hat mich darum gebeten. Es war ihm wirklich unangenehm. Ja, zu Recht. Hat er irgendeinen Grund genannt? Er hat an demselben Tag wohl noch eine andere Veranstaltung, die er nicht absagen kann. Was denn? Das fällt dem jetzt ein? Der ist auch nur ein Mensch. Ist dir sowas noch nie passiert? Ja, schon, aber muss man den Termin dann gleich eine ganze Woche verschieben? Einen Tag hättest du auch getan. Er ist bis Weihnachten völlig ausgebucht. Das ist bei diesen Leuten so. Deswegen habe ich den Termin auch direkt bestätigt. Ist das ein Problem für dich? Naja, ich bin nächste Woche ziemlich dicht. Ansgar, für die Taufe deines Sohnes wirst du dir doch ein bisschen Zeit freischaufeln können, oder? Wie wär's, wenn wir uns einfach einen anderen Geistlichen suchen? Ist das jetzt dein Ernst? Ja, warum nicht? Du wolltest den Monsignore unbedingt haben, weil er alle Lahnstein-Kinder getauft hat. Und jetzt ist dir die Familientradition plötzlich nicht mehr wichtig? Du willst ausgerechnet unseren Sohn von jemand anderem taufen lassen? Ja, ist schon gut. Danke. Last night, well, I was thinking it through, trying to find who am I and what you need me to do. There's a record you used to play, there's Joni singing, best to be without you. Ich hab's dir doch gesagt, mit Tanja von Lahnstein, da ist nicht zu spaßen. Ich hätte mal besser auf dich hören sollen. Was passiert? Sie hat mich auflaufen lassen wie einen dummen kleinen Jungen. Ach, das tut mir leid. Also, auch wenn ich es überhaupt nicht verstehe, weil ich finde ja, die Tante geht echt gar nicht. Aber wenn du meinst, dass sie die coolste Frau ist, der du je begegnet bist, dann lass uns doch mal überlegen, wie du sie für dich gewinnen kannst. Also, mir fällt da nichts ein. Aber ich bin auch nicht so eine Leuchte, was das Thema angeht. Schließlich ist sie dein großer Schwarm. Quatsch. Die Frau ist kalt, berechnend und arrogant. Und jeder Gedanke an sie ist total überflüssig. Mit ihr bin ich fertig. Okay, dann bestellen wir uns lieber eine heiße Schokolade. Hm? Was ich über Olivia gesagt habe, das sollte doch nicht überheblich klingen. Das war nie meine Absicht. Ich wollte dir nur klar machen. Dass du dein Label schützen willst, ja, ja. Ja.
und dass Olivia bei einer solchen Gala in meinen Augen nicht die passende Repräsentantin ist. Und warum hast du sie dann zum Gesicht von Lilly von Rath gemacht? Du weißt, dass ich von Anfang an meine Zweifel hatte. Aber die Designerin meinte, sie wäre die Richtige. Nein, ich bin nach wie vor der Meinung, wir sollten sie austauschen. Und was ist, wenn wir sie anleiten? Ich meine, Olivia ist schlau genug, die wird das schon lernen, wenn es sein muss in einem Crashkurs. Sebastian, du hast doch selber mitbekommen, wie sie sich vor diesem Lindner blamiert hat. Nein, ich glaube nicht, dass man aus Olivia Schneider eine Dame von Welt machen kann. Ich schon. Und wer bitteschön soll sich zu dieser undankbaren Aufgabe bereit erklären? Wenn sein muss, tue ich selbst. Du? Nie und nimmer. Und bis zur Silvestergala schon gar nicht. Und wenn ich es schaffe, darf sie dahin? Was soll das werden? Eine Wette? So sieht's aus. Wieso fliegst du nicht mit? Vielleicht habe ich zwischendurch ja doch noch ein bisschen Zeit. Jetzt führe mich nicht in Versuchung. Ich meine es ernst, es wäre kein Problem, noch ein Ticket zu bekommen. Also schön. Wann fliegst du denn? Nächste Woche Dienstag. Spätestens Freitag wären wir zurück, rechtzeitig zur Taufe. Moment mal. Soll das heißen, ihr hat noch niemand Bescheid gesagt? Wie? Monsignore Koch hat den Tauftermin um eine Woche vorverlegt. Aber da bin ich doch in Argentinien. Soll das etwa heißen, du hast den neuen Termin schon bestätigt? Also eigentlich nicht ich, sondern Tanja, aber... Ihr verlegt den Tauftermin und haltet es nicht für nötig, eure Taufpatin darüber zu informieren? Nathalie, es konnte doch keiner wissen, dass du nächste Woche nach Argentinien fliegst. Hey, jetzt komm schon. Es geht doch um Hannes. Ja, das stimmt. Und das ist auch der einzige Grund, warum ich dir keine Szene mache, über die deine Mitarbeiter noch in Jahren reden würden. Dieses Mal werde ich meine eigenen Interessen nicht hinten anstellen. Entweder die Taufe findet an dem geplanten Termin statt, oder ihr müsst auf mich verzichten.